Hoi, ich bin Karin, Unternehmerin aus Wedi und Testerin für Xpirli. Wäsche fällt bei uns ständig an und in die Waschmaschine schafft sie schnell, aber Zeit nur aufhängen oder in den Trockner umbiegen, Katastrophe. Unser Haushalt braucht ein rundum sorglos Paket, wo Waschen und Trocknen erledigt. Der Wäschtrockner WAOTN 96441 schafft das. Ich mag die intuitive Programmauswahl und dass automatisch erkannt wird, ob man viel oder wenig wäscht. Blusen, Hemden, Röcke, ich kann sie in 20 Minuten auffrischen, ohne sie zu waschen. Das ist ideal für kurzfristige Geschäftstermine und für die Umwelt. Am besten gefällt mir, dass jetzt nichts mehr zwischen Maschine und Schrank verloren geht. Schluss mit kompliziert und die gesparte Zeit, die kommt meiner Entspannung zugute.